Hi ihr Lieben, hier ist wieder eure Tesla-Lisa und heute geht es für mich mal wieder auf Reisen. Ja, für mich geht es heute nach Lübeck und zwar wird da eine neue Ladesäule in Betrieb genommen und wo das genau ist, das erfahrt ihr zu einem späteren Zeitpunkt, wenn ich dann da angekommen bin. Navi ist schon gestartet, ich komme mit 18% an und von daher sollte das ganz gut klappen und ja, ich fahre jetzt mal los, ne? Angekommen. Ich habe hier schon ein paar Bekannte getroffen. Der Jörg ist da von Schmüserfilm. Arni ist gerade an mir vorbeigefahren und ich steige jetzt erstmal aus, gucke mir das Ganze hier an und dann kann ich hoffentlich auch gleich laden, ne? So ihr Lieben, ich muss hier leider Maske tragen, aber es ist jetzt gerade eine Ladesäule frei geworden und ich werde da jetzt mit Chademo laden, weil ich habe ja leider noch kein CCS-Upgrade. Aber mir hat ein befreundeter Tesla-Fahrer den Chademo-Adapter mitgebracht und das versuchen wir jetzt mal und gucken mal, was mein Rotkäppchen da ziehen kann. Das ist der Martin. Hi. Und er hat mir den schönen Chademo-Adapter hier, dieses Monster, mitgebracht. Und das versuchen wir jetzt mal hier anzuschließen. Ich glaube, dadurch, dass ich die Kamera halte, würde ich dir das überlassen. Sehr gerne. Du bist bestimmt auch ein besserer Profi da drin als ich. So. Ja. Dann nehmen wir also diesen schönen... Okay. Er will nicht. Chademo-Adapter Nummer 1. Jetzt muss ich mal gucken, da oben sind die Nuten, also so einführen, klack. Jetzt musst du richtig einrasten. Ja, genau. Jawohl, eingerastet ist er, jawohl, es hat klack gemacht. Warte, brauchst du ja nicht. So, kann man hier auch nicht. So. Ja, das ist die Frage, ob er das dann freischaltet, aber... Klick. Er hat verriegelt. So, jetzt weiß ich nicht, ob wir hier noch was freischalten müssen an der Säule. Wahrscheinlich schon, denn wir müssen eine neue Session wahrscheinlich anfangen. Eine neue Session wahrscheinlich, ne? Genau. Drücken wir mal neue Session. Chademo. Ladekabel anstecken. Ich habe sogar einen Hinweis für Tesla-Fahrer. Ja, okay. Und ich würde sagen, noch hat er nicht angefangen. Also noch hat er nicht angefangen? Nee, er zeigt noch nichts an. Noch haben sie sich nicht connected. Noch haben sie sich nicht connected. Jetzt aber. Jetzt ist grün. Ja, jetzt fängt er an. Aha. Ja, fängt er an. Ja, guck mal. Ja, wollen wir mal im Auto gucken, ob er da lebt? Ich bin auch der Meinung, dass ja, das... er sagt genau das Gleiche. 41 kW, genau. Eigentlich müsste Chademo, geht eigentlich bis 50 kW hoch. Ja, er ist jetzt bei 41, 42. Ja, bei mir sagt er 41. 42 jetzt, ja. 42. Entschuldigung, 42,4, Ja, sorry. Ja. 1,5 hat er Verlust. Ja. Ja, 50 kann er. Also es geht mit Chademo. Und, also die Säulen sind hier tatsächlich Trippelsäulen. Zu Martin. Man hat hier, ich zeige euch das mal kurz. Also man hat an den Säulen immer 2 CCS-Anschlüsse und einen Chademo und das finde ich auch ganz praktisch. Also klar, die meisten werden jetzt mit CCS ausgerüstet, aber es gibt ja immer noch mal welche, die doch mal mit Chademo kommen. Und auf jeden Fall, gerade wenn man wie du den Adapter auch immer dabei hat, dieses Monster, aber ja gut, war einmal 500 € Investition, aber damals habe ich gesagt, da gab es ja nun wirklich noch viel weniger Supercharger. Ja. Man hat einfach einen zweiten Plan B in der Tasche, das ist nicht verkehrt und es gibt eine Menge Chademo-Stationen. Wir haben bei unserer Weltrekordtour damals in Spanien auch viel Chademo geladen. Ja, glaube ich. Bei den japanischen Autohändlern, die haben alle eine Chademo-Ladesäule auf dem Hof. Der hat sie schon bezahlt gemacht. Ja, das glaube ich. Wie gesagt, das ist einfach nochmal ein Plan B, das ist ja nie verkehrt.
haben wir alle schon erlebt, eine Ladesäule funktioniert nicht, ist zugeparkt oder sonst was und man hat einfach nochmal den zweiten Stecker in der Hand. Ja. Genau. Ja, auf jeden Fall. Richtig. Ja, also ich bin jetzt auch schon, na gut, 18%, also ich glaube mit 17 gestartet. Aber ist tatsächlich ein bisschen weniger. kW, wundert mich ja eigentlich. Dass er wieder runtergeht. Ja. Interessant. Eigentlich lebt Chademo mit 50. Also ich zeige euch nochmal hier den ganzen Aufbau. Das sieht ein bisschen lustig aus. So sieht das hier aus. Ich finde die Ansicht aber sehr, sehr schön, muss ich sagen. Dass man so ein bisschen sieht, wie weit die Batterie ist. Er sagt jetzt, der ist hier ist bei 42,5. Gucken, ob sich das deckt. Nee, hier zeigt er 39 an. Das ist sehr lustig. Also im Auto kommen anscheinend nur 39 an. Also man merkt, es schwankt mit Chademo doch sehr. Aber ja, ich finde es auf jeden Fall sehr schön hier, muss man sagen. Ich zeige euch das nochmal ganz, wie das hier so aussieht. Also die haben hier einfach 2 Plätze mit Kinderladesäule und dahinter mir ist auch noch irgendwo eine. Oh, ich um Perspektive. Haben sie jetzt ausgestattet. Also das waren ehemalige Tankplätze. Und dann haben wir halt 2 Supercharger hingestellt. Und was ich auch ganz cool finde, die haben halt auch hier gleich die Luftstation mit angebaut. Also man kann dann hier auch gleich noch Luft nachtanken sozusagen. So, Also was er sagst sagt, du? von der Säule her kann der Chademo maximal 100 kW. Also er sagt, liegt am Auto. Ah, Aber ja. kommt jetzt auf an, auf wie viel Prozent bist du jetzt ungefähr? Ich war ja 20? unter 20%. Mal Ja. gucken, wo wir jetzt gerade sind. Ja. Vielleicht hangelt er sich auch noch ein bisschen hoch. Also er geht schon ein bisschen hoch. Lustigerweise zeigt er hier 42 an, im Auto Ja. sind 38. Ja, Also wir haben da schon ein bisschen Verlust. Also es gibt auf jeden Fall eine Differenz hier. ja. Ich meine, es ist alles richtig Ja, angeschlossen. ja, ja. Sonst würde er ja auch nicht laden. Ja, genau. Hier, du merkst auch, so ein bisschen warm wird er. Nicht viel, aber ein bisschen warm wird er. Also so handwarm, ne? Ja, ja, So. Mal gucken, ob es jetzt nochmal hochgeht, wenn er jetzt irgendwie über Ja. 20 ist. Ja. Hier zeigt er immer noch 39 kW an im Auto. Okay, interessant. Also ich muss auch sagen, das ist mein erstes Mal Chademo-Laden. Ja, ja. Also vielleicht ist mein Rotkäppchen das auch einfach nicht gewohnt und denkt, was ist das denn? So, jetzt kommt hier der Jörg mit seinem Seat Mii. Den habe ich euch ja auch schon mal gezeigt, den kennt ihr aus meinen Videos. Hier der kleine Seat. So Jörg, was sagst du? Warte, ich komme mal rum. 19 hat er, ne? Ja, 19, genau. Ja, er ist kein Lademonster, das ist einfach so. Naja, aber du hast ja auch noch 60% im Akku, ne? Ja, genau, er ist auch nicht Also- leer oder so. Ja, finde ich aber auch ganz okay. Aber es für so ein- funktioniert, er lädt. Er lebt. Hypercharger. Ja, am Hypercharger. Juhu. Hyper. Ja, genau, hyper. Ist auf jeden Fall sehr schön hier, finde ich. Ne? So mit 2 Tankplätzen, die jetzt Ladeplätze sind. Also insgesamt können 4 Autos laden gleichzeitig. Und das finde ich eine coole Sache. Haben wir halt noch einen ganz guten Store. Hier hinter mir ist direkt die Waschanlage. Das hört ihr vielleicht auch gerade. Da steht gerade ein anderer Tesla drin. Und ja, ich gucke jetzt mal, was mein Rotkäppchen macht. Ja, also irgendwie bleibt es hier bei 43 kW. Ist jetzt ein bisschen höher noch gegangen. Aber ich guck mal, ich glaube der Tesla, ja, der zeigt 39 kW an. Also jetzt ist die Abweichung sogar noch einen Ticken höher. Aber gut, ich will mich nicht beschweren. Ich kriege gerade Strom und von daher bin ich da sehr zufrieden mit. Und ja, ist auf jeden Fall eine ganz tolle Sache. Ich hatte ja auch schon mal bei Instagram gepostet, dass Aral jetzt auf jeden Fall das noch weiter ausbauen wird, auf den Tankstellen Ladesäulen Hypercharger zu installieren. Und das finde ich tatsächlich persönlich auch die richtige Lösung. Es muss eine Mischung aus beidem irgendwie geben, weil es die Verbrennertechnologie auch noch länger geben wird. Und dass man das dann einfach miteinander verbindet, finde ich eine bessere Alternative, als alles einzeln zu machen. Und von daher Daumen hoch für Aral, dass die sich da jetzt drauf einlassen und sagen, okay, wir bieten halt beides an, damit die Kunden halt auch dann noch die Annehmlichkeiten des Shops nutzen können, auf Toilette gehen können und so weiter.
Weil das müssen wir ja sonst an den Ladestationen auch immer machen und in die Shops und so. Und von daher finde ich das echt eine coole Sache. So ihr Lieben, ich habe hier den Joe bei mir stehen und der hat noch ein paar Hintergrundinfos zu den ganzen Geschichten mit der Ladeinfrastruktur bei Aral. Erzähl mal. Ja, also wir haben durch Zufall mal Herrn Junge kennengelernt, der ist verantwortlich bei Aral für die Elektrifizierung in allen Tankstellen. Ja. Und da sind zwei wesentliche Unterschiede, wie er mir erklärt hat. Einmal wie hier. Ja. Wenn die Tanksäulen schon mehr als ausreichend sind, weil nicht mehr so viel Mineralöl verkauft wird, Ja. nehmen Sie einfach 2 oder 3 weg und bauen die unter das Dach. War in Wuppertal, glaube ich, die erste. Und, Ja. Von Nino. bei Nino hat schon mal wie sagt man, YouTube drüber gedreht, genau. Und in den anderen Tankstellen, wo sie außerhalb die Ladesäulen bauen, wollen sie, und das finde ich das Gute daran, die Elektroautofahrer nicht benachteiligen und haben überall Dächer beantragt. Da cool. braucht man eine Baugenehmigung, das dauert länger. Also ich war schon mal an 2 Tankstellen in Hamburg, in der Großmannstraße bei Aral und im Wilhelm-Iwan-Ring. Da sind die außerhalb, die Dächer sind beantragt. Das dauert leider sehr, sehr lange, obwohl wir da eine grüne Regierung haben, aber offensichtlich läuft es nicht. Ja. Okay, aber auf Dauer wird es so sein, dass alle Aral-Tankstellen, die einen Charger haben, mit Dach, das für die Elektroautofahrer anbieten. Ja, cool. Das ist ja schon mal ganz gut. Und er hat mir auch heute erzählt, dass sie mit Firmen zusammenarbeiten wollen, wo dann also durchaus bei Firmen Ladestationen gebaut werden für die Mitarbeiter, wo überhaupt gar keine Aral-Tankstelle ist. Also auch ohne Tankstelle werden die Ladesäulen bauen. Und die geben richtig Gas. Also das ist positiv. Ja, also ich hatte selber mal auf meinem Instagram-Kanal auch einen Artikel geteilt, was Aral in den nächsten Jahren so aufbauen will. Und das ist, also die gehen da ja schon ganz schön stark voran. So. Genau, also die anderen Mineralölgesellschaften auch. Ich habe jetzt selbst Shell und so. bei Shell auch schon einige gesehen. Aber Aral, die machen da richtig Druck. Also das wird gut. Ja. Aber wenn du sagst, die wollen jetzt halt auch Ladeinfrastruktur aufbauen, wo eigentlich keine Tankstelle ist, sind das dann auch Hypercharger oder geht das eher in den niedrigeren Bereich? Das weiß ich jetzt nicht so genau. Er hat mir das vorhin zum ersten Mal erzählt. Wir sind so ein bisschen lose im Kontakt. Dass sie jetzt auch mit einer, die wollen noch gucken, wie sie das, vielleicht eine Tochtergesellschaft gründen oder ob das mit der gleichen ist. Auf jeden Fall, dass sie mit Firmen zusammenarbeiten werden. Da könnte man sich auch vorstellen, dass die langsamer laden. Weil die Mitarbeiter ja dann vielleicht 8 Stunden in der Firma sind oder wenigstens 4 Stunden, wenn sie halbtags arbeiten. Ne? Ja, das macht ja dann auch mehr Sinn. Genau, das kann ich in Erfahrung bringen, das sage ich dir dann gerne mal. Ja, reichen wir denn nach? Ja, genau. Genau. Bis dann, alles Gute. Cool, danke. Mit elektrischen Grüßen, ne? Aus Lübeck. Genau. Alles klar, danke dir. Bis dann, tschüss. Danke. Ja, das war nochmal so ein kleiner Einblick finde ich immer ganz interessant, wenn man noch ein paar Hintergrundinfos hat. Und ja, schauen wir noch mal weiter, was sich hier so ergibt. Ich habe jetzt hier wirklich über eine Stunde geladen. Also hier zeigt er mir jetzt gerade an. 1 Stunde und 4 geladen, 47, knapp 48 kW habe ich reingeladen. kWh, Entschuldigung. Ja, bin jetzt bei 68%. Ich glaube, ich stecke jetzt mal so langsam ab. Das sollte reichen, also über 50% dazugeladen. Das ist schon okay. Ich habe mich tatsächlich im höchsten Punkt bei 47 kW jetzt eingependelt. Die Abweichung ist auch mittlerweile verschwunden. Also auch mein Rotkäppchen zeigt im Moment, glaube ich, tatsächlich auch 47 an. Ja, tatsächlich. Ich finde, für den Gratisstrom DC reicht das jetzt auch. Und dann stecke ich jetzt mal ab. Ja, ich hoffe, der kleine Einblick hat euch gefallen. Das war jetzt auch mein allererstes Mal, dass ich bei so einer Eröffnung dabei bin. Finde ich echt eine geile Sache. Und ja, schaltet das nächste Mal ein, wenn es wieder heißt Tesla, dieser berichtet. Und bis dahin, Strom Ahoi!